Hier, genau und einmal hier. Einmal hier, einmal hier und einmal hier. Sleep, neues Präparat von der Firma Peak. Alle Menschen, die schlecht in den Schlaf kommen, weil sie nur bei den Schichtarbeiter sind, so wie der Daniel, ihr kennt das, ihr habt es selber vielleicht mal am Zuhause, das Problem abends, ihr könnt nicht einschlafen oder auch wenn ihr morgens von der Schicht kommt, kann morgens nicht einschlafen. Und guter Schlaf ist wichtig, regenerativ, brauchen wir alles, das Wichtigste überhaupt. Und deswegen hat die Firma Peak ein Sleep-Präparat auf den Markt gebracht. Da ist alles drin, was man zum Schlafen braucht. Und zwar Niacin, B12, B6, Magnesium, Zink, Tryptophan, Gamamide, Bulsäule, auch GABA bekannt, Maltreanwurzel, Ternin, Hopfenextrakt, Melisenextrakt, Passionsblumenextrakt, Lavendel-Extrakt und Schlafbären-Extrakt. So, besser wie jede Schlaftablette. Das war eine Schlaftablette, ist eine K.O.-Tablette, taugt in der Regel nicht viel, gibt keinen natürlichen Schlaf, das hier unterstützt natürlichen Schlaf. Hebt die Schlafhormone an, sorgt dafür, dass ihr genügend Melatonin habt. Und da der Daniel Schicht arbeitet und immer wieder beim Einschlafen etwas Probleme hat. Darf ich testen? Genau. Dein Partner. Das mache ich jetzt. Genau. Daniel testet, wir berichten. Daniel! Daniel! Sag mal. Daniel! Daniel! Jetzt gibt's doch eine Idee. Daniel! Au, da geht's noch. Entschuldigung. Geht's, bin wach, bin wach. Daniel! So, wo ist der schon wieder? Der war doch gerade eben noch da. Ja. Ey, das kann... ey, ey. Daniel! Ey! Ey, das kann nicht los sein, ey. Es geht zu... ey, was geht denn? Ja, schlatt mich denn. Hast du mal auf die Uhr geguckt? Ich hab keine Ahnung. Oh, Mann ey. Daniel! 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 Es ist kalt. Daniel! Daniel! Sag mal! Hallo! Hey! Hallo! Hey! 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 Oh, ich bin wach. Daniel! Ich bin wach. Ey, sag mal. Was hast du für den Sleeptop jetzt nicht gefressen? Äh, alle? Ach, scheiße. Ach, scheiße. Ich bin wach. Ich bin wach. Ach, scheiße. hamn. Ich bin wach.